Guten Morgen und willkommen zu einer neuen Prediction von der Hockey-WM von unserer Schweizer Nati. Die ersten vier Matches hätte ja die Schweiz können für sich entscheiden. Also nicht nur da bei meinen Predictions, sondern auch in echt. Von der Leistung von der Schweizer Nati, ich weiß nicht, was ich dazu sagen. Auf jeden Fall beim letzten Spiel, ja, man müsse aufpassen, so viel Strafen nehmen ist nicht so ideal. Besonders, wenn man beachtet, wer jetzt die Schweiz erwartet, nämlich Team Kanada. Und genau das ist auch die Prediction von dem heutigen Video. Und du kennst es ja, schreib mir doch jetzt bereits rein, was du denkst. Wie wird der Match ausgehen? Gewinnt die Schweiz, verliert sie? Schreib mir doch deinen Tipp mit dem Resultat jetzt unten in den Kommentaren rein. Und was auch noch wichtig ist, es gibt sehr viele Leute, die meine Videos schauen, aber noch nicht abonniert haben. Wenn du einer von denen bist, dann lass doch ein kostenloses Abo da. Und wenn du möchtest mir mal live beim Gamen zuschauen, dann folg mir doch auch noch auf Twitch. Den Link dazu findest du unten in der Videobeschreibung. Und jetzt starten wir endlich, wegen dem du auch eingeschaltet hast, nämlich mit der Action auf dem Eisfeld. Los geht's! So, die Schweizer absolut ready, hey. Und Kanadier natürlich auch. Hey, das verspricht einfach geile Action da bei dieser Prediction und auch auf dem echten Eisfeld. So, Bulli, Jürg, konzentrier dich. Jawohl, perfekt. Und gerade füri und kein erster Schuss, nein. Also sollten die Schweizer Kanadier schlagen, wäre das richtig geil. Und das Goal da zur 1:0 Führung für eben unsere Schweiz ist auch geil. Was weniger geil ist, dass es da kein Bonuspunkt gibt. Schöner Save. Und jetzt gerade nochmal das nächste Goal. Nein, leider nicht. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Okay, dann schon wieder denken, nein, das wird nichts, aber die Scheibe ist drin. Genau so Goal braucht es halt auch. So komische, unverdiente, ja, halb unverdiente Goal. Komm schon, Schweiz, wir holen uns das nächste Goal. Nein! Oh, schön rein. Und jetzt, zack, und Goal! Timo Meier mit 3:0. Es wird halt schon recht wichtig für die Schweiz, dass wir da gut spielen und gut verteidigen. Aber da, obwohl ich alles gegeben habe, kassieren wir doch das 1:3. Schade. Aber egal, das nächste Goal gibt einen Minuspunkt. Und wenn wir den machen, nein, in der Fanghände, scheiße. Sollten wir das Goal machen, das wäre geil. Dann hätte die Kanada nämlich wieder 0 Punkte und wir 4. Aber so doch, vielleicht. Ach, so wird das noch etwas. Jawohl, es ist etwas geworden. Da haben wir's. 4:0. Oh, nein, da gehen wir rein, da gehen wir rein. Oh, schön Goalie. Starke Goalie-Leistungen wird die Schweiz natürlich brauchen. Wie auch wir da. Und gute Abschlüsse. Nein, Metall. Oh, aufgepasst, aufgepasst. Oh mein Gott, Goalie. So Paraden brauchen wir wirklich vom Genoni denn. Also sofern er im Goal steht, auf jeden Fall einfach so Paraden brauchen wir für unseren Goalie. Oh mein Gott, das war auch eine riesen Parade gewesen, du Dammi. Aufgepasst. Oh, schön, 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 schön. Und jetzt ein einfacher Querpass und Schuss und Goal. Jawohl, da haben wir's. Das ist der Siegtreffer vom Hische. Da in der Prediction gewinnt die Schweiz mit 6:0 gegen Kanada. Ich weiß, es ist unrealistisch, aber nicht unrealistisch ist es, dass die Schweiz den Match wirklich für sich entscheiden und Kanada da schlagen und somit den fünften Sieg holen. Und was gar nicht unrealistisch ist, das ist das Video jetzt hier zu Ende ist. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Wenn es falls ist, unbedingt einen Daumen nach oben da lassen, meinen Channel kostenlos abonnieren, damit du nichts mehr verpasst. Ich bin jetzt doch draußen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!